Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Heute geht es um Slints Straßenköter. Das Album wird im Frühjahr veröffentlicht. Slints Straßenköter haben sich 2014 zusammengetan und bestehen aus Randy, Anger und Slim. Seitdem macht diese Band keinerlei Schnörkeln und erzählt von den Dingen links und rechts neben dem Asphalt. Schlagzeug, Bass, Gitarre und ein bisschen Mundharmonika. Mehr braucht es nicht, damit diese glitterigen Kerle ihre Erfahrungen aus Trotz, Frust, Liebe, Hass und Selbsterfahrung in Lieder packen, die heimatlos zwischen Rock, Punk, Blues, Country und Autobahn rumeiern. Ihr Debütalbum nennt sich deshalb auch Ohne Heimat und erscheint als CD, Download und Streaming Release im Frühjahr. Vorab wird unter anderem die Single Bomster samt Video veröffentlicht. Mehr News und anstehende Live-Dates folgen in Kürze. Das war auch schon wieder. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen da, abonniert mich oder schreibt mir das in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut.